9. Wenn ich aufwach in der Herrgottsfrüh und die Sunn macht mich fast blind, auf einmal is da was in mir, dass ich koi Ruh net find. Dann schau ich di an und das schlechte Gefühl verschwindt. Oh, ich schau di nur an und ich weiß, es wird bestimmt ein schöner Tag. Schöner Tag, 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 schöner Tag. Wenn der Tag, der da so vor mir liegt, mir koi Chance gibt, dass ma'n schafft. Wenn jeder da um mich rundum weiß, wie der Has heit lauft, dann schau ich di an und das schlechte Gefühl verschwindt. Oh, ich schau di nur an und ich weiß, es wird bestimmt ein schöner Tag. Schöner Tag, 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 schöner Tag. Wenn der Tag, der da so vor mir liegt, mir koi Chance gibt, dass ma'n schafft. Wenn jeder da um mich rundum weiß, wie der Has heit lauft, ey, dann schau ich di an und das schlechte Gefühl verschwindt. Oh, ich schau di so an und ich weiß, es wird bestimmt ein schöner Tag. Schöner Tag, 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 schöner Tag. So dät sich Lovely Day, wenn ma's denn theoretisch ausprobieren dät, anhören auf Bayerisch. Lovely Day natürlich vom großartigen Bill Withers. Und das war meine Übersetzung. Wenn's euch gefallen hat, liken, abonnieren, kommentieren, die ganze Scheiße. Ihr wisst es eh. Vielen herzlichen Dank an alle, die das machen regelmäßig. Und unterstützen könnt's mich auch links oben oder unten. So, jetzt hätten wir das aus dem Weg, jetzt können wir uns ganz gemütlich drüber unterhalten. Und was soll ich sagen, Bill Withers, großartiger Liedermacher, der ja vor ein paar Jahren, glaub ich, ist er gestorben. Und aber seine Karriere schon lang auf Eis gelegt gehabt hat, einfach keine Musik mehr. Er hat noch Musik gemacht und so und anscheinend auch produziert von anderen oder so, aber er hat einfach selber nichts mehr aufgenommen. Er hat auch selber keine Auftritte mehr gespielt, schon lange, lange Zeit nicht mehr. Und hat aber einfach, ne, also Lovely Day, großartiger Hit, natürlich ein anderer großartiger Hit, der größte von ihm, Ain't No Sunshine. Den hab ich tatsächlich auch auf Bayerisch gemacht. Schaut mal auf meinem YouTube-Kanal. Einfach Matthias Kellner und Ain't No Sunshine oder Bill Withers, Matthias Kellner, irgendwie so eingeben. Dann find's ihn auf jeden Fall. Ich versuch das auch hier vielleicht da oben irgendwo zu verlinken oder so. Wenn jetzt was aufblinkt, dann ist es das. Wenn nicht, dann war jetzt blöd. Auf jeden Fall, ja, ist das ein Song, der, ich hab den Song einmal, ich weiß gar nicht, es war gar kein besonderer Tag oder sowas, aber ich hab den im Radio gehört und hab mir dann gedacht, mein Gott, ist das ein geiler Song, den möchte ich mir jetzt gleich nochmal anhören, und dann hab ich mir ihn halt auf em Handy hergesucht und gleich in e Playlist eini. Und dann hab ich irgendwie, ich weiß net, ich glaub, 10 Mal hintereinander oder so was hab ich den Song laufen lassen. Währenddessen, ich glaub, ich bin zum Auftritt gefahren und es war einfach, es war e schöner Tag, die Sunn hat geschienen und der Song die ganze Zeit. Und am liebsten mag ich ja an diesem Song so diese Background-Stimmen, die da „Lovely day, lovely day, lovely day, lovely day“. Das ist so richtig, es ist so groovig gemacht und so, weil es ist ein unglaublich Gute-Laune-Song, ne? Und die Message ist auch nicht zu verachten, dass man einfach sagt, hey, jeder Tag ist super, wenn man mit dem richtigen oder den richtigen Menschen verbringt. Und da kommen wir jetzt auch nicht wirklich dran, ne? Ist ein bissel, Entschuldigung, ist ein bissel schmalzig vielleicht, aber Schmalz kann auch Balsam für die Seele sein manchmal und Salz wahrscheinlich auch. Von daher war's mir jetzt einfach ein Anliegen, der ist mir halt so rausgerunnen irgendwie. Ich hab den schon e ganze Zeit lang auf meinem Zettel gehabt, was ich noch alles zum Covern hab und zum Übersetzen. Und heut hab ich mir den Zettel angeschaut und hab mir gedacht, heut ist's soweit. Und ich bin froh, dass ich ihn übersetzt hab, weil auch wieder so ein Song oder so ein Text, der unglaublich gut im Bayerischen funktioniert. Und dann haben wir gedacht, was ist überhaupt das Gute-Laune-Instrument überhaupt? Das ist natürlich für mich zumindest die Ukulele, auch wenn das hier eine düstere Gothic, schwarze Seele, Ukulele, es reimt sich, ist, nichtsdestotrotz, die kann noch so schwarz und so dunkel und finster sein, aber es ist einfach. Ist einfach schön. Ich hoff, dass es euch gefallen hat. Und ja, jetzt kommen meine Patreons, die unterstützen mich monatlich und es kommen immer wieder welche dazu, was mich sehr gefreut. Diesmal hab ich wieder einen Neuzugang dabei bei diesem Video und wer mag, der kann das auch machen. Kommt's vorbei, schmeißt mir was in den digitalen Kleingeldhut oder wie auch immer ihr mich unterstützen wollt und könnt, ist gut. Vielen Dank an alle, die das machen, und jetzt halt ich mei Goschen und sag, habt's einen ganz lovely, lovely day. Einen Schmarrn verzeih ich da manchmal, manchmal.